Die nachfolgende Sendung ist nicht für Zuschauer ohne Humor geeignet. Ja, hoi zusammen. Du, Roger. Hä? Das ist der lieb, dass ich und der Hausi hier können einen Kaffee nehmen. Also da haben wir uns dann sehr gefreut. Gell, Hausi? Jo! Gell, ja. Das Kaffee hast du mir auch schon rausgelassen, wie ich gesehen habe. Und schon Milch drin da. Gell, du weisst es halt, ich habe schwarz nicht so gern. Wenn du weisst, was ich meine, gell, hä? Oh, gell, Roger? Jetzt bin ich letztens da, im Hausi zusammen. Sind wir da an einem Hornusserfest gewesen. Dann hat's dort, weisst, hat's dort so Bratwurst gegeben und Käse so. Dann habe ich da eine gesehen, gell. Die hat so eine Regenbogenfahne hat sie bei sich gehabt, so Umhang, weisst du, die ist dann grad weitergegangen in die Stadt, gell. Dann bin ich so zu ihr hergegangen und so gefragt, so, du, was hast du da für eine, spielst du so eine Superheldin oder was, gell? Nein, hat sie scheint gesehen gehabt, das sei, jetzt musst du zulassen, Roger, das sei da, es hätte so eine Demonstration gegeben, scheint in Bern oder so, wegen Pride oder so hat sie irgendetwas gesehen. Gell? Das ist irgendwie, scheint so wegen den Leuten, weisst, wegen diesen komischen, weisst, denen, die so schwul sind oder so, gell? Also das würde ich nicht akzeptieren. Da bin ich bei meinem Sohn, nein, bei Michael, du, wenn der homosexuell wäre, du, nein, der wäre einfach nicht mein Sohn. Fertig, basta, Punkt. Ah, aber gell, generell, das ist ja eher etwas jetzt, wo von den Jungen auskommt. Habe ich das Gefühl, weisst, wo wir ja Buben waren noch, ist ja das ja nicht so, da ist ja das noch nicht akzeptiert gewesen, so, jetzt ist es scheint akzeptiert, jetzt muss man heutzutage scheint alles akzeptieren, begreife ich nicht, aber egal. Weisst, ich finde sowieso, dass die heutige Jugend ein bisschen verloren ist. Gell, Hausi? Jo! Auch die Musik, die die hören, gell, Roger? Ah, sind wir da Papier ausladen, gell? Dann haben die anderen haben Pause gehabt, gell? Dann haben die so Musik gehört, gell? Da, was hat der eine gesagt? Luciano. Da, Bamba Bamba, shake die Bamba. Also das ist ja. Gugu, was ist das? Bamba Bamba, shake die Bamba. Hure Jugo-Sprache, ey, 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 nochmal. Das ist nicht Musik. Örgeli Quartett Weisiberg. Das ist Musik. Gell, Hausi? Jo! Ah! Jetzt fängt ja schon bald die EM an, gell, Roger? Und wir sind ja auch wieder dabei, gell? Was mich ja mega freut. Aber das ist immer wieder das Gleiche. Nur Ausländer nehmen wir mit. Sogar der Trainer. Sogar der, wie heisst der? Burak Yakin oder so. Also, das kannst du nicht ernst. Also, Roger, sorry. Das kannst du jetzt nicht ernst nehmen. Da, Shaqiri und Xhaka, das sind doch keine Schweizer. Heimatland, die sollen doch für ihr eigenes Land spielen. Gott vertell nochmal. Da hier, Sommer, Aebischer, das sind noch Schweizer, weisst du? Aber egal. Werden sowieso noch wieder im Achtelfinale rausgehen. Ich sehe es jetzt schon kommen, gell? Und dann ist ja da wieder Eurovision, gell? Habe ich gesehen, da ist der Nemo dabei. Der ist ja dann zumal, der Michael würde jetzt sagen, Hippe. Hippe gehabt, der Nemo, gell, oder? Und dann ist ja da kein Bock und so da, die Lieder, die kenne ich auch, die sind etwa tonnagenweise im Radio laufen. Hey, bist ja langsam genervt, oder ehrlich. Und dann habe ich da, mit dem Michael hat mir da das neue Video, gell, gesehen, da, dass wir den an die Eurovision schicken. Nein, da, in einem Kleid. Also, da ist einfach unsere Gesellschaft ist einfach verloren. Wir schicken einen Mann in einem Kleid dorthin. Aber scheint ist er gar nicht einmal. Scheint ist er irgendwie non-binär. Was soll das? Soll ich jetzt so einfach ein Geschlecht erfinden? Soll ich jetzt so da, bin ich alter Marseille Ferguson, hä? Ja, müsst ihr halt akzeptieren, oder? Das ist ein Blödsinn, oder? Ganze Tag ist ein Blödsinn. Gell, Hausi? Jo! Eben. So, also, hä? Roger, ich danke dir für die Einladung, gell? Hat uns gefreut, hä? Ich und der Hausi müssen jetzt aber weiter bützen, gell? Hä? Frau, hä? Gruss in die Küche, hä? Und dir da draussen. Immer schön SVP wählen. So, tschüss zusammen. Hey guys, wenn euch das Video gefallen hat, könnt ihr gerne einen Daumen gegen oben geben, abonniert den Kanal, dass wir endlich die 200 Abonnenten erreichen. Und ich wollte noch schnell sagen, das ist natürlich alles nur Spass. Ich habe nichts gegen Nemo, ich habe nichts gegen Ausländer oder was auch immer. Das ist halt einfach die Rolle, die ich spiele. Nicht, dass das die Leute wieder vergessen, gell? Ich meine, das ist alles nicht ernst, das ist nur eine Rolle, die ich spiele. Ich meine natürlich, das ist der Uli, der ist halt einfach so, oder, gell? Ich wünsche euch, ciao, ciao.